Servus beinand zum Witz der Woche. Schee, dass ihr alle dabei seid. Derz bitte fleißig mein Kanal abonnieren, damit ihr ja keinen super Witz von mir versäumt. Und der Witz der Woche diesmal, der geht so. In einer Innenstadt geht ein Polizist rum und macht so sei Streife, sei Kontrolle, und dann fallt ihm eine ältere Dame auf. Die schiebt ihr Fahrradl da durch und hat auf dem Gepäckträger zwei große Säcke drauf. Gell, und dann geht er hin und schaut sich das halt so an und schaut in den ersten Sack rein und dann sind da lauter 2-Euro-Stücke drin. Dann sagt er: „Ja, gute Frau, wo haben denn Sie das ganze Geld her? Gell, das ist ja ein Haufen Zeug, lauter 2-Euro-Stücke.“ Dann sagt die Frau: „Ja, Herr Schutzmann, wissen Sie schon, ich wohn genau neben dem Fußballstadion. Und immer am Samstagnachmittag, wenn da Fußball ist und die ganzen Männer da drin und trinken ein Bier und dann gehen sie raus und müssen bieseln. Dann geht aber keiner aufs Klo, sondern bieseln sie alle bei mir durch den Zaun durch und bei mir in den Garten rein. Und dann stell ich mich jetzt immer mit der Heckenschar hinterm Zaun hin und sag: 2 Euro oder ich zwick ihn weg.“ Da sagt der Polizist: „Ja, Respekt. Ja, dann versteh ich das schon.“ Sagt: „Ja, und was ist denn dann in dem anderen Sack drin?“ Dann sagt die Frau: „Na gut, es zahlt ja nicht jeder.“ Ja, das war der Witz der Woche. Ich hoffe, er hat euch gefallen. Und schaut nächste Woche auch wieder zu. Dankeschön, pfiat euch.